Bei meinem Bewerbungsgespräch lachte der Interviewer und sagte, als ob wir ein armes Kind aus einer alleinerziehenden Familie einstellen würden, lol. Ich antwortete, das ist ja schade und rief dann meinen Vater an. Hey Papa, der Interviewer möchte mit dir sprechen. Der Raum wurde still, als mein Vater, der Chef der Bank, hereinkam. Ich wollte unbedingt in derselben Bank arbeiten wie mein Vater. Während meines finalen Interviews machte jemand, bekannt als der Dämonenprüfer, deutlich, dass er mich nicht einstellen will, weil ich aus einer alleinerziehenden Familie komme. Am Rande des Zusammenbruchs zog ich mein Handy heraus und rief meinen Vater an, der Chef der Bank ist. Ich war frustriert. Ich wollte nicht meine Chance bei der Bank, die ich immer bewundert hatte, wegen des Verhaltens eines Mannes verlieren, aber mir fehlten die Worte. Als Herr Schneider weiterhin Druck ausübte, konnte ich mich plötzlich doch beruhigen. Ich stand von meinem Stuhl auf, was alle überraschte. Herr Schneider und die anderen sahen mich verwirrt an und fragten, was ich tue. Sie forderten mich auf, dass ich mich wieder hinsetze, aber ich holte mein Handy heraus und begann zu telefonieren. Herr Schneider warnte mich, dass er mich sofort ablehnen würde, wenn ich nicht aufhöre, aber ich ließ mich nicht einschüchtern. Ich rief meinen Vater an.